Aus der Beringstraße Aus der Beringstraße von Adalbert von Chiamiso Aus der Beringstraße im Sommer 1816 Die Lieder, die mir unter Schmerz und Lust aus jugendlichem Busen sich befreit, Nachklangen wohl, ich bin es mir bewusst in derer Herzen, denen sie geweiht. Sei still, mein Herz, und trage den Verlust. Sie klangen, sie verhalten in der Zeit. Mein Lieben und mein Leben sind Verhalt mit meinen Liedern. Um mich ist es kalt. Das Leben hat, der Tod hat mich beraubt. Es fallen Freunde, sterben von mir ab. Es senkt sich tief und tiefer schon mein Haupt. Ich setze träumend weiter meinen Stab und wanke müder, als wohl mancher glaubt, entgegen meinem Ziele, meinem Grab. Es gibt des Kornes wenig, viel der Spreu. Ich pflückte Blumen, sammelte nur Heu. Das tat ich sonst, das tu ich auch noch heute. Ich pflücke Blumen und ich sammle Heu. Botanisieren nennen das die Leute, und anders ist zu nennen, trag ich scheu. So schweift das Menschenkind nach trockener Beutel das Leben und die Welt hindurch. Die Reue ereilet ihn, und wie er rückwärts schaut, der Abend sinkt. Das Haar ist schon ergraut. So, Bruder, schaudert's mich auf ihrer Bahn. Wann düstre Nebel ruhen auf trübem Meer, beeiste Felsen ruf ich liebend an. Die kalten Massen wieder hallen leer. Ich bin in Sprach und Leben ja der Mann, der jede Silbe wäget falsch und schwer. Ich kehre heim, so wie ich ausgegangen, ein Kind vom Greisenalter schon umfangen. Wann erst der Palme Luftgekrone wieder in tiefer Bläue schlank getragen ruht, aus heitrer Höhe die mächtige Sonne nieder zur wonngen Erde schaut in reiner Glut, dann schmiegen sich durchwärmt die starren Glieder, und minderschwer zum Herzen fließt das Blut. Dann möchten auch die düstern Träume weichen, und ich die Hand dir Sonderklage reichen. Ende von Aus der Beringstraße Diese Aufnahme ist in der Public Domain.